Der Morgen atmet neuen Tag. Der Morgen atmet neuen Tag, wenn behutsam, dunkelblauer Schweif im fernsten aller Blicke sich verkündet und graue Schattenfarbe trinken. Der Morgen atmet neuen Tag, wenn Schamesrot die Neugeburt, den Blick auf die Sonnenschwestern, Kuppel erklimmend, dem Auge verwehrt. Der Morgen atmet neuen Tag, wenn erste Strahlenpaare von hegender Quelle entsendet, sanft ihr Wirken entfalten. Der Morgen atmet neuen Tag und ich atme mit ihm im Takt, neugierig auf die Geschenke, die er mir bis an sein Ende kredenzt.